Werbig nachmache. 6. Luzerner Rahmkäse. Am Morgen früh, wenn alle noch schlafen, gehen die Luzerner Bauern ihre Kühe wecken. Ganz fein. Ja, jetzt sind wir wach. SodaStream. Mis Mami kann zaubere. Unser gutes Schweizer Wasser verwandelt sie mit einem Knopfdruck in eine sprudelnde Erfrischung. Und mein Papi muss nicht mehr schleppen. Ah, wer schreit eigentlich schon beim Wasserschleppen? Ah! Eigentlich schon eine weirde Familie, wenn man sich so überlegt. Der Vater schreit beim Wassertragen, die Mutter kann mit Wasser zaubern und das Kind schaut so gefühlt alle 5 Sekunden mega herzige Kamera. So. Aber egal, das wär's auch schon gewesen mit dem Video. Ich weiß, es ist ein bisschen kürzer, aber Werbungen haben es halt so an sich, dass sie jetzt nicht so 3 Minuten lang sind. Darum ja, ich habe versucht, das Beste daraus zu machen. Darum würde es mich sehr freuen, wenn ihr einen Daumen nach oben könntet geben, wenn es euch gefallen hat. Und teilt es auch gerne mit euren Freunden und Familie und all das Zeugs. I think you know what I mean. Aber jetzt noch etwas ganz Wichtiges. Es ist wieder mal Zeit für ein neues M-Greg. Ja genau, es ist wieder mal Zeit für ein neues M-Greg. Für die, die noch nicht wissen, was es ist, ich habe da oben im Ecke ein i, da könnt ihr drauf drücken und das erste Video mal anschauen, wenn ihr noch nicht wisst, was das ist. Es funktioniert wieder genau gleich. Schreibt einfach alle eure Kommentare mit dem Hashtag MGreg da unten in die Kommentare oder ihr könnt auch auf Instagram mir etwas schreiben, das ist egal. Solange ihr einfach immer den Hashtag MGreg braucht, damit ich genau weiss, dass es für das Video gedacht ist. Und mal schauen, machen wir das zweite MGreg-Video besser wie das erste. Auch wenn wir alle wissen, dass der zweite Teil von etwas nie so gut ist wie der erste, aber hey. Aber ja, dann würde ich auch schon sagen, wäre es das gewesen mit dem Video und ich sehe euch hoffentlich nächsten Montag. Tschüss! Der zweite Teil von etwas wird halt nie so gut wie der erste Teil, aber egal.